Fifty Languages Dezesseis Sechzehn Sechzehn Estações do Ano e Tempo Jahreszeiten und Wetter Jahreszeiten und Wetter Estas são as Estações do Ano Das sind die Jahreszeiten Das sind die Jahreszeiten A Primavera, o Verão Der Frühling, der Sommer Der Frühling, der Sommer O Outono, o Inverno Der Herbst und der Winter Der Herbst und der Winter O Verão é quente Der Sommer ist heiß Der Sommer ist heiß No Verão faz Sol Im Sommer scheint die Sonne Im Sommer scheint die Sonne No Verão gostamos de passear Im Sommer gehen wir gern spazieren Im Sommer gehen wir gern spazieren O Inverno é frio Der Winter ist kalt Der Winter ist kalt No Inverno neva ou chove Im Winter schneit oder regnet es Im Winter schneit oder regnet es No Inverno gostamos de ficar en casa Im Winter bleiben wir gern zu Hause Im Winter bleiben wir gern zu Hause Está frio Es ist kalt Es ist kalt Está chovendo Es regnet Es regnet Está ventando Es ist windig Es ist windig Es ist windig Es da calor Es ist warm Es ist warm Es da sol Es ist sonnig Es ist sonnig Es da bon tempo Es ist heiter Es ist heiter Wie ist das Wetter heute? Wie ist das Wetter heute? Hoje está frio Es ist kalt heute Es ist kalt heute Es ist warm heute Es ist warm heute Es ist heiter Untertitelung des ZDF, 2020